Willkommen in einer Welt voll flauschiger Niedlichkeit. Beobachtet mit uns Katzenbabys beim Spielen. Diese kleinen Fellbällchen entdecken neugierig ihre Umgebung. Jede Ecke ist ein neues Abenteuer. Schaut, wie sie mit ihrem Lieblingsspielzeug kämpfen. Jede Bewegung ist voller Energie und Verspieltheit. Eine kurze Ruhepause. Schnurrend rollen sie sich zusammen für ein schnelles Nickerchen. Und sie sind wieder wach. Das Spiel geht weiter mit erneuter Begeisterung und Freude. Katzenbabys beim Spielen. Ein echter Augenschmaus für alle Katzenliebhaber. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis bald, euer Wimken von Wimkens Faktenwelt.